Feuchtigkeitscreme beinhaltet Wasser. Wenn Delfine meilenweit schwimmen können, können wir das auch. Wir können nie wieder Feuchtigkeitscreme benutzen. Wir könnten bis zu den Fidschi-Inseln schwimmen. Könnt ihr euch das vorstellen? Unsere Haut wird austrocknen und runzlig. Wir werden zu Greisinnen, bevor wir 21 sind. Ich war heute nicht beim Training. Zum ersten Mal seit 6 Jahren. Seht ihr? Seht ihr, wie schlimm es ist? Wir müssen es jemandem sagen. Unseren Eltern, einem Arzt, der und Polizei... Und als Meerjungfrau in der Zwangsjacke enden, aber mit gepflegter Haut? Vergiss es. Hi, Cleo. Oh, hi, Luis. Bei mir war nichts Besonderes los, überhaupt nichts Besonderes, also ehrlich, immer nur das Gleiche. Cleo, gehst du zu Miriams Party? Natürlich mache ich das. Oh. Denkt dran, Mädels, vergesst nicht die Bikinis. Es ist eine Poolparty. Wir berühren Wasser und 10 Sekunden später wachsen uns Fischschwänze. Vielleicht geht es darum, Disziplin zu entwickeln, um Kontrolle darüber zu gewinnen. Das wäre super, ja. Das ist es doch. Kontrolle. Dann können wir doch auf die Party. Ich schreibe es Luis. Dir ist schon klar, dass wir schwimmen müssen, um es zu testen. Was? Niemals. Du glaubst, du hast Probleme? Ich arbeite an meiner Schwimmkarriere, seit ich 6 Monate alt bin. Den Traum kannst du begraben, denn wir sind jetzt so eine Art Monster. Ihr beiden seid wirklich unglaublich. Was wollt ihr eigentlich? Du trinkst Wasser spielend aus der Luft. Und Emma? Du hast dir mal schnell ein Eis am Stiel gemacht. Jedes andere Mädchen wäre glücklich, wenn es das könnte. Ihr zwei habt diese Wahnsinnsfähigkeiten. Und alles, was ihr tut, ist jammern, jammern, jammern. Kannst du mich vielleicht bitte allein lassen? Das wäre nett. Was zum... Au! Das ist heiß. Soll das vielleicht sowas wie ein Witz sein? Wen haben wir denn da? Jetzt haben wir endlich ein bisschen Spaß. Nein, lass das. Nun sei doch nicht so, Cleo. Du hattest auch deinen Spaß, als ich klatschnass wurde. Jetzt bist du da. Luis, du musst mir jetzt helfen. Lass mich nicht allein. Ich brauche deine Hilfe. Bitte.